Hello, Motherfucker, herzlich willkommen zu unserem ersten Video eigentlich. Hello, Motherfucker, und herzlich willkommen zurück zu einem weiteren Video hier auf unserem Kanal. Aufstehen, ihr Fotzen! Auf Salat. Ich möchte Drogen kaufen! Hello, Motherfucker, und herzlich willkommen zurück zu einem weiteren Video hier auf meinem Kanal. Ihr habt vorher schon gesehen, dass ich 4 Jahre, wo ich jetzt schon YouTube mache, das habe ich hier in einem epischen Trailer ein bisschen zusammengefasst. Ja. Es waren sehr weirde Sachen gewesen, wo ich auf die Suche nach den Clips begangen. Es sind sehr viele weirde Sachen vorgekommen. Genau, und ihr habt auch den einen oder anderen Gastauftritt gesehen, genau, von meinem alten Schulkollegen, Grüße gehen raus, von meinem Bruder und alles. Und ja, früher habe ich noch deutsche Videos gemacht und so. Und den Kanal habe ich, wie mir am Anfang gesagt, am 24. November 2019, also meinem 15. Geburtstag. Ja, ich hatte gestern Geburtstag gehabt. Jetzt bin ich 19, dann bin ich 15 gerade geworden, also 4 Jahre. Das heisst, mein Kanal ist älter als ein paar Kinder, die ich in der Kita betreue. Das finde ich so krass eigentlich. Genau, und das heisst, ich kann immer so sagen, so, hey, hör auf, frech zu tun. Ich habe schon YouTube gemacht. Da bist du nicht mehr auf der Welt gewesen, Mann. Aber gehört das jetzt zur Sache. Ich wollte eigentlich kurz Danke wollen sagen, das mache ich jetzt. Danke. Und gehe gerade weiter zum Gewinnspiel. Wegen dem habt ihr selbst noch auf das Video gedrückt. Es gibt ein Gewinnspiel, da könnt nämlich jemand von euch kann 30 Franken Guthaben gewinnen nach Wahl. Ich muss schauen, sehr wahrscheinlich werde ich es über Twint zahlen und euch dann den Code zukommen lassen. Genau, dass ihr den Code könnt einlösen könnt. Es gibt Zalando, PlayStation, es gibt, glaub, Google, es gibt, glaub, Nintendo Switch gibt's, glaub, auch. Also ihr könnt rauslesen und was ihr dafür müsst machen, ist Folgendes: Ihr müsst natürlich ein Abonnent sein von meinem Kanal, wegen dem schickt ihr ein Screenshot von eurem Handy oder irgendwie einen Bildschirm abfotografieren. Ihr könnt selber entscheiden, wie ihr es macht. Wie ich sehe, wie ihr meinen Kanal abonniert habt und das Video gerade schaut. Also kann auch einfach mal sein, dass ich sehe, dass ihr meinen Kanal abonniert habt, einfach, dass ich sehe, dass ihr Abonnent seid. Das Screenshot schickt ihr mir dann per Instagram. Hier unten wird noch mein Instagram-Name eingeblendet. Also Screenshot machen, wie ihr meinen Kanal abonniert habt. Und das dann mir schicken. Und so macht ihr dann am Gewinnspiel mit. Ich würde dann die Kandidaten werde ich dann irgendwie in einen Zufallsgenerator tun. Dann werde ich per Zufallsgenerator gibt's dann einen Gewinner. Und im nächsten Video mache ich die Auflösung oder vielleicht mache ich einfach die Auflösung einfach sonst so, poste es auf Instagram oder so, dass ihr seht, wer der Gewinner ist. Und ja, genau. Sonst gibt es nicht mehr zu sagen. Genau, Screenshot machen, mir auf Instagram schicken und ja. Dann würde ich sagen, wir sehen uns im nächsten Video wieder. Und tschüss! Ey, yo, wichtig wäre noch zu sagen, dass du mir auch auf Instagram gerade folgen, oder? Das wäre doch noch nice, oder? Ja. Ciao.